Ein Tanz im Feuer. Mir geheuer. Hey, ihr habt hier unten nichts zu suchen. Warum net? Nur dienstliche Angelegenheiten. Was treibt ihr denn hier unten? Oh, mein Fehler. Tut mir leid. Ihr dürft passieren. Weiters. Geht jo. Der Sibi. Ihr seid doch der von der Akademie. Nein, bin ich net. Hab schon von euch gehört. E Verwechslung. Oh, Freunde, do wird's gefährlich. Babe, schau weg. Geldbeidel, die werden immer größer. Vulkanglasschwert. Schaden 25. Ich weiß net, taugt das was? Wahrscheinlich net. Die Diebesgilde hatte diese Stadt fest im Griff. Heute sind sie nur noch lausige Banditen und Schläger, die in ihrem Rattenweg vor sich hin siechen. Oh ja, du, ha? Denen geht's aber gut. Seid ihr gekommen, um mich anzustarren, oder soll das ein Höflichkeit? Ach, und lasst mich raten, er will sein Pferd. Nun, da gibt es ein kleines Problem. Seht ihr, mir gehört Frost nämlich eigentlich gar nicht. Das ist richtig. Wisst ihr, zuerst gehörte Frost zum Gut Schwarzdorn. Technisch gesehen gehört alles auf diesem Gut meiner Mutter, Maven. Ich hatte vor, das Pferd von unserem Haus zu Letruche bei den Ställen zu bringen. Wie ihr seht, lief das nicht ganz nach Plan. Aber ich will Letruche nicht betrügen. Ich sage euch etwas. Wenn ihr das Pferd stehlt und abliefert, dann könnt ihr die zweite Hälfte der Bezahlung behalten. Pass auf, können wir den nochmal überreden, hä? Ja, sicher, übervorteilt nur den Kerl im Gefängnis. Na schön, ich kann euch das Geschäft noch ein wenig versüßen. Hier habe ich natürlich nichts, aber im Haus habe ich ein Versteck. Und ich konnte den Schlüssel für mich behalten. Nehmt ihn. Aha. Doppelt abkassieren. Genauso mag ich das. Rifton steht unter meinem Schutz und ihr benehmt euch besser. Scheiß auf Rifton. Lasst mich raten, jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. So, was sagt er dann? Da müssen sie nochmal runtergehen. In den Rattenweg. Mach ich anders mal. Das Blöde is grad, Uthgerd. Die hab ich da unten geparkt, gell? In der Höhle. Scheiße. Da müsst ich fast nochmal umsausen. Trebas Wacht. So, grad die Frage. Das war's. Ustengraff. Muss ich nochmal um. Sonst krieg ich keine Gefährten mehr. Wenn ich die da nicht raushol. Babe, ich komme. Deine Rettung naht. Hey, ich mein, der spawnt bei dir wieder aus, aber scheinbar nicht. Und nochmal umtigern. Vorbei an den ganzen Leichen. Pass auf, das war ein gut Stickel. So, dann hammer das Tiefengewölbe. Un die steht ja do drunter irgendwo. Du bisch halt nass im Abkürzen. Mit Müh un Not. Wobei do net. Was sagst denn? Do pack ich das. Geht schon, sieht das. Pass auf. Gut geht. Do steht's. Gehen wir? Geht voran. Babe, ich loss dich net im Stich. Wobei, jetzt war's sofort. Wart einmal. Do kenne mer hinten ausseh. Da vorn wartet Ärger. Der Ärger, der is do. Wo den ich da schlon? Aber wann wieder drum? Ich weiß gar nimmer. Schon, oder? Hinten nochmal waren mer schon. Gut, geht aus do. Keine Umwege. Schau du do. Pass auf, do war die Abkürzung. So, dann sin mer wieder draußen. Aus der Gruft. Samt Gefährtin, selbstverständlich. Scheiße. Babe, verkehrt abbogn. Andere Richtung. Pass auf, jetzt sin mer Level 27. Vielleicht steigen mer noch auf. Die Kanalisation. Nostas Helm. Der Riesert. Der möcht was. Der möcht mich noch. Aber das könnte gleich wieder Ärger bedeuten. Wo is er denn? Der Schlugen. Kann er do? Sonst stürzen sie sich wie die Geier auf mich. Links von mir, da hinten irgendwo. Die Wachen von Markarth. Is keiner da? Ri'saad, war das en Kater? Weiß gar nimmer. Oh, Freunde. Stehen wir so? Das Leiden, die Wächter von Stendarr verursachen, wird... Ihr sprecht mit einem Wächter von Stendarr. Lasst euch mit den Daedra ein und wir werden euch erbarmungslos jagen. Sie, die dumme Kuh. Das Leiden, das die Daedra verursachen, wird nicht ungestraft bleiben. Moment, schaut aus wie en Kater. Die Straße ermüdet diesen Khajiit. Hervorragend. Nun nehmt dies bitte als Zeichen der Dankbarkeit an. Pass auf, das Machtverhältnis haben wir abgeschlossen. Werft einen Blick darauf. Hat der Kohle? Nicht so wirklich. Pass auf, was hat denn der? Irgendwas Brauchbares dabei? En sakraler Zwergenbogen. Ja gut, nix dabei. Na gut, scheiß drauf. Möge euer Weg euch zu warmen. Katzenbruder, bis zum nächsten Mal. Ja? Möge euer Bett warm und euer Essen süß. Ja gut, Katze, die mit dir nicht um. Trifft nicht mein Geschmack. So, wir reisen jetzt. Scheiße, da kann ich nicht reisen. Weil mit der Schlung. Oder kann ich, wart einmal. Lass mich speichern. Meine Schulden begleichen. Bumm, wie schaut denn aus? Bin da. Aha. Kemmen schon. Was sagt er denn? Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Ja, Mann, hab ich schon mal gehört. Der schönste Schmuck in ganz Markarth. Mich führt. Und in der ganzen Stadt gibt es Berichte über eure verdächtigen Umtriebe. Also kommt jetzt mit, ohne Aufsehen zu erregen. Ins Gefängnis. Geh ma nicht. Bitte, jemand muss etwas unternehmen. Lieber nur mit der Schlung. Freunde, wir müssen wieder raffe. Ins Gefängnis geh ich nicht. Kein Preis. Ich rieche Schwäche. Raff lieber. Der Schlucken. Diese Sau. Nein! Pass auf, Mister Dämmerbrecher. Aus der Taschen. Mehr habt ihr nicht drauf? Moment, gleich tot. Mit eurer Vernichtung. Alter, was haben wir noch? Geh doch. Hier ist ja, was Markarth zu bieten hat. Ich werde euch vernichten. Pass auf. Hammer wieder aufgeräumt in Markarth. Ich glaub, langsam wissen, wer der Boss da is. Okay, Esbjerger, jetzt können wir plaudern. So, ich wollt ja zum verlassenen Haus. Das blutigste Fleisch in Reach. Almosen. Wie wär's mit Almosen. Geh arbeiten. Moment, sagen wir 2 Septimen. Ich bin ganz sicher.